Hallo und herzlich willkommen zu Dicke Money Tutorials. Heute zeige ich euch meine komische Monsterfalle. Ja, die habe ich irgendwo gesehen und nachgebaut. Also hier kommen alle Monster rauf. Und da kommt sie auch wieder runter. Ja, und dann heute haben wir wieder mal einen Stargast dabei. Und du kannst dich mal vorstellen. Hallo, ich bin's, der Kiwi805. Bin auch auf dem Channel vertreten. Zock auch wie denn Deni Minecraft. Und ich liebe es. Und deswegen würde ich mal sagen, ich würde dir dein Tutorial oder was auch immer. Mach's mal weiter. Ja, danke vielmals. Eben, das ist meine komische Monsterfalle und eben sie ersticken dort oben, keine Luft mehr. Und dann kommt hier die Sachen raus. Also, dann muss ich mal umstellen auf hart. Kann auch easy oder normal, hart. Und dann geht das nicht lange und da kommen schon die ersten. Hoffe ich mal, also kann ich hier F3, dann sehe ich hier Zahlen. Ah, hier unten sind's. Ja, so schon ein paar gespawnte Monster hier unten. Da unten habe ich so eine riesige Höhle gebaut und die zeige ich auch noch. So, also. Ja, dann mal warten. Ja, und Kiwi, wie bist du eigentlich auf Minecraft gekommen? Wie? Ja, Also, wie? Ich hab mal früher ein paar Videos geschaut von TerraPlay. Vielleicht kennt ihn jemand, weiß ich nicht, glaub ich ihn da nicht. Ja. Hat ja, glaub ich, auch aufgehört mit dem Let's Playen. Und hab ich mir so gedacht, echt geiles Game. Schaust du mal weiter, gibst du Minecraft Let's Play ein, dann ist McDuty gekommen. Von dem gucke ich manchmal auch noch die Videos. Ich finde, er macht super Videos. Also fast keinen besseren gibt's. Natürlich Gronkh, auf den bin ich erst sehr spät gestoßen. Ja, der ist wirklich gut. Ja, und jetzt eben, hier sind schon die ersten Creeper aufgekommen. Und ein Zombie auch noch. Und eben, dann seht ihr, hier sterben sie hier oben. Und dann kommen hier die Sachen raus. Und ja, ich war ewig an dieser Konstruktion dran. Das ging echt lange. Ja, hier der Zombie. Sterb, komm Zombie, sterb doch. Ja, jetzt stirbt denn der langsam. Ja, und dann in der Zeit zeige ich euch gerne meine Höhle noch. Gehen wir runter. Zu, Klappe zu. Hier, leitet ab. Ja, und das ist nicht meine Erfindung. Das könnt ihr von so einem Typ ablesen. Also, erklärt alles genau wie. Aber alles auf Englisch, aber es ist ja nicht so schlimm. Hier seht ihr, ja, sehr viele Monster. Die Zahlen hier überall. Und die gehen jetzt alle hinauf. Ja, das ist recht gut. Ja, dann schauen wir mal, was wieder zusammengekommen ist. So. Ah, hier oben hat's wieder 3 Zombies. Ja, Federn bekommen. 3 Zombies. Und hier kommt ein Creeper nochmal. Oh, das ist ja wie ein Förderband. Ja, cool, cool. Eben, das lohnt sich wirklich. Also, es geht auch, aber auch wenn's recht kompliziert ist zu machen. Ich war eben, wie gesagt, schon ein paar lange dran. Aber es ist wirklich wert. Wenn man so Sachen will, sie sterben und man bekommt alles. Schwein. Hau ab. Ah, ein Creeper schon wieder. Oh, cool. So. Ja. Kommen noch ein paar Spinnen mehr. Ja, da habe ich eigentlich einen Creeper, eine Spinne. Ja, und das war's eigentlich schon wieder. Kiwi, möchtest du noch etwas sagen zum Schluss? Ja, eigentlich nicht gerade sehr viel. Na gut. Ich freue mich eigentlich, dass ich dabei sein durfte. Ja, immer wieder gern. Und vielleicht sehen wir uns ja beim nächsten Tutorial. Ja, gerne. Mit dem Satz verabschiede ich mich. Ciao, Leute. Ja, auch ciao von mir. Ciao, Leute.